Ja, das sind wir wieder. Neue Folge von The Long Dark. Episode 3. Ja, mal etwas ganz Neues. Oh, Karte. Ich muss mich sagen, wieder zurechtfinden. Wir sind dann nämlich in einer neuen Aufnahmesession. Ein bisschen schade, dass man die Karte nicht zoomen kann. Schauen wir mal, also ich gehe mal davon aus, das ist alles Fluss da. Wir sind. Nein, da müssen wir ran. Idyllisches Tal. Sehr schön. Da ist mal die Scheune. Okay, das scheint ja relativ easy zu sein. Ihr Bauernhaus, die Scheune, wo ich jetzt bin. Und ich muss ja eigentlich einfach dem Weg folgen und dann bin ich ja schon dort. Easy peasy. Ich muss schon schauen, dass das Wasser macht. Südenpunkt. Südenpunkt. Gerade noch einen Moment. Von der Ausrüstung her sehen wir ja noch nicht so wahnsinnig toll aus. Machen wir vor allem ein bisschen etwas. Das ist okay. Kleidung recht scheiße. Plus 4 Grad ist jetzt echt nicht so der Hit. Und ich müsste definitiv mehr. Mich mehr aufwärmen. Und das eigentlich relativ schnell. Ich bin mir jetzt gerade am Überlegen. 38, ich muss eh warten. Also, schnell 14. Gewicht hätte ich noch mehr als genug. Okay, also ich mache noch eine Ladung Wasser. Und zwar ein Liter, so. Dann ist er ein bisschen beschäftigt. Und, um mich jetzt schneller aufwärmen, schmeiße ich jetzt alles ein, was wir da so haben. So. Die Zeit läuft ja. Oh ja, es wird schon bald Nacht. Nein, ich muss schon los. Jetzt müssen wir schnell das Rad 38 Minuten auseinandernehmen. So, und ich bin jetzt voll aufgeheizt. He? Das Wasser braucht noch 12 Minuten. Was kann ich 12 Minuten noch machen? Nicht wirklich Schlaues. Gelootet habe ich eh schon alles. Das Regal könnte ich wahrscheinlich noch auseinandernehmen. Das ist eine Stunde 30 zu lang. Hier nichts. Leiterwagen, Bügelsäge, gibt Eisen. Oh, Moment. Was ist denn da oben? Wahrscheinlich einfach etwas zum Runterfallen. Oder gibt es da wirklich noch etwas? Oder ist es meine einzige Möglichkeit, da wieder rauszukommen? Oder ist sie da rausgekommen? So? Ich könnte das Blatt auseinandernehmen. Okay, ich hoffe, da gibt es irgendetwas Schlaues. Eine Leiter zumindest zum Runterlassen. Okay. Also machen kann man wohl nichts. Mag sein, dass dann das später irgendwie mal das Thema wird. So, ich habe gelernt, ja nicht springen und Zeug und Sachen, also machen wir schön brav wieder den Rückweg. Bevor wir uns da wieder rauswagen. So, wunderbar. Trinkwasser nehmen wir mit, Kochtopf nehmen wir mit. Du bist da noch 2 Stunden am Rumgluckern, das passt schon. Dann tun wir mal speichern, wie es sich gehört, und dann ab die Post. Gut, es ist nicht mehr ganz so kalt. Also, was heisst, es ist nicht mehr ganz so kalt? Es ist einfach. Dort bin ich hergekommen. Und jetzt würde ich eigentlich ganz gerne. Wahrscheinlich muss ich da rauf, oder? Das sieht so nachher nach der Straße aus. Und es wäre schön, wenn ich jetzt nicht wieder mich mit Wölfen umeinander schlage. Nein. Ah, jetzt hört doch auf. Wieso? Wir könnten alle Freunde sein. Ah, Mann, das ist doch scheiße. Ja, genau darum. Also. Mag jetzt wirklich nicht schon gerade am Anfang vom Spiel mich mit Wölfen umeinander plagen. Muss nicht sein. Dann eigentlich hier durch. Also irgendwie ist die Waffe nicht so toll. Da ist mir das Gewehr doch deutlich lieber gewesen. Road to the community hall. Let's hope. Jetzt muss ich schauen, ja, die Richtung stimmt. Die Richtung stimmt. Ich mache jetzt auch nicht wirklich grosse Exkursionen oder so, weil von der Ausrüstung her spricht jetzt das Spiel wirklich nicht für mich. Man sieht, die Kälte geht streng, aber ich habe schon ein Viertel Kälte weg nur schon. Für das bisschen und unterwegs bin. Schön wäre natürlich, ich würde noch irgendwie etwas finden, wo mir ein bisschen wärmer würde, aber nee. So, also ich gebe ein bisschen Gas, weil es ist wirklich kalt, arschkalt. Herzschmerzbrücke. Wunderschön. Es heult überall der Wolf. Und die versteckte Botschaft von dem Spiel ist ja all die, die den Wolf wieder wollen ansiedeln, dass sie da irgendwann mal bitterbös reuen. So, die Temperatur ist schon die Hälfte runter. Und ich habe noch nicht die Hälfte zurückgelegt. Und der Sprint ist auch schon vorbei, also ich mache mir jetzt sogar ein bisschen ernsthaft Sorgen, wenn ich das so schaffe. Das sieht wieder nach Wolf aus da vorne. Aha, da hat's überall noch Schnee. Ja, komm, aber tu doch den Has fressen dort. Du musst jetzt nicht zu mir kommen. Echt nicht. Let go of me! Ja, aber jetzt ernsthaft, wie soll das funktionieren? Gut, vielleicht muss ich mit der Pistole einfach in die Luft schiessen und so im Stil von lautes Geräusch, Wolf Angst. Das ist ein schön philosophischer Name, aber das ist jetzt schon ein bisschen gar krass, oder? I can't feel my feet. Ja, das glaubt er. Oh, da vorne sind wir auch. Oh je. Ja, Schatz, jetzt muss ich einfach noch so lange durchheben. Und dann haben wir doch gewisse Chance. Oh, es geht dir nicht gut, es geht dir gar nicht gut. Aber was hätte ich sonst können machen? Ich habe alles untersucht. Smoke. Maybe that community hall from the flyer. Ja, jetzt nicht stehen bleiben und weiter rennen. So, jetzt geht's schon abwärts. Ja, ich weiß, es ist kalt. Du musst es jetzt nur noch durchheben bis zum Führen. Und alles wird gut. Ich bin sicher, dort wartet ein warmes Bad auf dich, ein warmes Süppli. Und ich lasse jetzt alles links liegen. Und wahrscheinlich ist dort der Medusi wieder rumhängen und seine Weltuntergangsstimmung am Verbreiten. Egal, hat sich warm, hat sich warm, hat sich warm, dort ist warm. That's got to be the community hall. Ei, es wärmt. Sehr schön. Das war knapp, aber gelungen. Jetzt habe ich nicht aufgepasst, was ich machen muss. Gemeindezentrum. Wieso brennt da Feuer? Naja, egal. Gehen wir rein. Wöchentliches Bingo. Cool. Ja. So, schon geht's wieder aufwärts. Brandbeschleuniger zu. Oh, da ist irgendjemand drin. Molly, komm, Leute an. Oh, okay. Wow. Okay, wow. Da liegt ja mal richtig viel Leute, die noch leben. Aber zuerst mal looten. Und dann kümmern wir uns um den Rest. So wie man es jedem anständigen Survival Game macht. Außerdem, ich weiss gar nicht, ob ich dort rein soll, die sind alle am Husten. Wer weiss, ob da Corona auch schon ausgebrochen ist. Der Kühlungshaus ist kalt, das ist super. Lupe. Cool wäre echt noch ein bisschen Sachen zum... Oh. Kleider. Kleider wäre super, jetzt haben wir das verpasst. Wie schaue ich die Notizen an? Oh je, schon wieder Waldflüsterer. Finde alle Sammelgegenstände aus Sicht der Bewohner. Aus Sicht Waldflüsterer. Wieder Waldflüsterer gegen Bewohner. Okay, das ist der Flyer, der mich da angeführt hat. Dann wird das der Brief sein. Baumkuschler. Okay. Ja, also. Hallo! Was macht ihr da? Als allererstes, glaube ich, auch den Schlafsack. Und looten mal euer Klo. Schmerzmittel, nein. Was ist denn das? Local and Sasquatch. Sasquatch. Das ist so ein mysteriöses, das sich in Wäldern ist. Oh nein. Das ist ein Bigfoot. Okay. This'll come in handy. Warum habe ich bloß das Gefühl, dass ich mich mit dem Bigfoot auseinandersetzen muss? Mal schauen, dass so questmäßig hat es irgendetwas gegeben. Okay, aber Nebenstory. Grosse Geschichten. Thompson nach der Sasquatch-Höhle. Sasquatch. Oh je, okay. Ui. Grüezi. Die sehen nicht gut aus, muss ich jetzt mal ehrlich sagen. Dann muss ich mir mal das Wasserfläschchen schnappen. Das braucht er eh nicht, wir sind eh schon am Sterben. Ich hoffe, die haben alles Schutzmasken an. Du bist der Chef da wahrscheinlich. Küche! Das müssen wir jetzt nicht machen. Kochtopf habe ich schon. Am liebsten wäre mir etwas Warmes. Topf brauche ich nicht. Hope nobody needs this anymore. Nein, nein, die brauchen ganz sicher kein Zündhölzli da. Die haben ja ein fettes Feuer vor der Hütte, also alles gut. Ah, ich glaube, meine Kleidung ist noch recht beschädigt, da wird wahrscheinlich noch etwas können rausholen. Und das Lager wird wir sicher auch irgendwann mal machen müssen. Ich geht nicht mehr. Wäre da rein, wäre das eigentlich recht gut. Da haben wir so viel. Oh, cool. So viel Platz. Huh. What have we here? So, Deli, wunderschön durchgelootet. Da geht's raus. Und ja, gewichtsmässig schon voll easy. Ich glaub, das kannst du immer saufen, oder? Ohne dass irgendetwas passiert. Du. Gut, weiter, dann geht's noch raus. Und sonst ist nichts mehr. Dann würde ich sagen, kümmern wir uns doch mal um den Kerl da. Aber erst in der nächsten Folge. Weil die Zeit ist schon rum. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss.